Du bzw. ihr kennt das. Du wachst nachts auf, weil du geschnarcht hast. In erster Linie ist das ja was ganz Normales. Man hat halt eben geschnarcht, man schläft wieder ein, das ist eigentlich der Regelfall. Ihr kennt das vielleicht auch, wenn euer Partner schnarcht. Ihr wacht auf, ihr seid unkonzentriert am nächsten Morgen und euer Partner auch. Und ihr fragt euch, wie können wir das Schnarchen überhaupt in den Griff kriegen? Denn wenn das so weitergeht, dann will man nie wieder gut schlafen können. Dann bist du hier bei dem Video genau richtig. Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Robin Goodnight und heute sprechen wir über das Thema Schnarchen bzw. über die Krankheit Schlafapnoe. Ich wünsche euch, dir viel Spaß. Jetzt werde ich erst mit ein paar Zahlen um mich werfen. Ungefähr 2-3% in Deutschland leiden darunter zu schnarchen und 5-10% der Bevölkerung leidet unter einer obstruktiven Schlafapnoe. In der Regel sind das wir Männer. Aber was genau ist denn eine Schlafapnoe? Das Schlafapnoe-Syndrom, kurz SAS, führt dazu, dass wir während des Schlafens Atemstockungen bzw. Atemstillstände bekommen. Es kennzeichnet sich dadurch aus, dass wir am nächsten Tag mit sehr, sehr viel Müdigkeit zu kämpfen haben oder sogar noch schlimmer, dass wir in einen Sekundenschlaf verfallen. Was genau macht die Krankheit? Wir haben gerade vorhin gelernt, dass diese Krankheit für Atemstillstände sorgt. Das bedeutet, dass unsere Sauerstofffunktion bzw. dass wir nicht genug Luft in die Lungen bekommen. Das führt letztendlich dazu, dass wir Aufweckreaktionen zeigen. Das muss auch nicht mal ein bewusstes Aufwachen sein, sondern beispielsweise ein beschleunigter Puls. Dadurch werden Stresshormone freigesetzt, die dafür sorgen, dass sie unsere Tiefschlafphasen angreifen. Wir wachen dementsprechend einfach nicht gut auf und fühlen uns träge und müde. Obstruktive Schlafapnoe. Obstruktiv bedeutet, dass eine Funktion nicht mehr ausgeführt werden kann. Ein kleines Beispiel. Du bist an deinem PC und willst ein Programm starten. Bloß dieses Programm kann nicht gestartet werden, weil es Error aufzeigt. Das bedeutet, dass eine Komponente fehlt, um dieses Programm überhaupt ausführen zu können. OSAS, kurz für obstruktive Schlafapnoe, sorgt dafür, dass eine zu starke Entspannung um die oberen Atemwege entsteht. Wie du hier sehen kannst, hier im Nasenbereich. Dadurch gelangt viel zu viel Luft in unsere Lungen und der Körper ist nicht mehr in der Lage, diese Luft ordnungsgemäß auszuatmen. Man spricht hier von einer Obstruktion, Schrägstrich, eine Behinderung. Die meisten Patienten berichten, dass sie schnarchen. Keine Sorge, das heißt jetzt nicht, nur weil du ein paar Nächte geschnarcht hast, dass du eine Schlafapnoe oder eine obstruktive Schlafapnoe hast. Das kennzeichnet sich natürlich auch durch gewisse Risikofaktoren aus. Die kann ich dir jetzt auch ganz einfach aufzählen, damit du auch einfach eine gewisse Entspannung auch jetzt bekommst, weil ich will jetzt nicht, dass du irgendwie eine Anspannung hast. Oh, ich muss jetzt zum Arzt. Was kann ich tun? Oh mein Gott. Hilfe. Das will man natürlich nicht. Risikofaktoren können sein Übergewicht. Man spricht auch von Adipositas. Eine verkrümmte Nasenscheinwand. Ein übermäßiger Alkoholkonsum. Oder auch angeborene Fehlbildungen. Wenn du eines dieser Risikofaktoren aufweist, heißt es jetzt noch lange nicht, dass du jetzt irgendwie in Panik geraten sollst, nur weil du jetzt ein paar Nächte mal geschnarcht hast. Das kennzeichnet sich natürlich auch durch Symptome aus. Die Symptome könnten beispielsweise sein, dass du Durchschlafstörungen hast. Also du wachst immer wieder auf, schläfst wieder ein, wachst wieder auf. Dadurch resultiert dann auch, dass du am Tag müde bist, also durch Tagesmüdigkeit. Das kennzeichnet sich auch durch depressive Verstimmung aus. Also wenn du immer wieder antriebslos bist,
traurig, keinen Sinn mehr im Leben siehst, ist es auf jeden Fall ein Symptom, der dafür sorgt, dass du diese Krankheit haben kannst. Was könnten denn die Folgen von obstruktiver Schlafapnoe sein, wenn man sie nicht behandelt oder erst spät erkennt? Die Folgen könnten sehr, sehr verheerend sein, zum Beispiel Herz-Kreislauf-Probleme, einen erhöhten Blutdruck, Herzinfarkte und Schlaganfälle. Die Frage, die du dir jetzt auch stellst: Was kann ich dagegen tun? Was kann überhaupt helfen, wenn ich schnarche oder wenn ich sogar eine Schlafapnoe aufweise? Falls du unruhig schläfst, Schlafstörungen hast, kann oder sollte ein neues Schlafsystem helfen. Glaub mir, ich hatte schon sehr, sehr viele Kunden gehabt, die mit verschiedensten Problemen reingekommen sind, was Schlafstörungen betrifft, und sind dann wieder gekommen, wo sie ein Schlafsystem bei mir gekauft haben und haben gesagt, es ist komplett weg. Ich habe zu extra Schlafsystemen auch ein Video gemacht in Sachen Matratzen. Also wenn du unruhig schläfst, Schlafstörungen aufweist, kann dir das auf jeden Fall helfen. Klick einfach im Link unten in der Beschreibung und du wirst da auf jeden Fall passende Beratung finden. Ansonsten stellt die Diagnose der HNO-Arzt. Wenn die Diagnose vom HNO-Arzt gestellt worden ist, dass du Schlafapnoe hast, dann gilt die Therapie individuell auszurichten. Diese Therapien könnten sein, zum Beispiel eine Operation oder auch konservative Therapien, wie beispielsweise Verzicht auf Alkohol, Zigaretten oder auch Gewichtsreduktion, also dass man einfach sein Gewicht abnimmt, reduziert. Es könnte natürlich auch helfen, eine Art Unterkieferschiene zu nehmen, bei einer leichten Tendenz. Oder alternative Therapien, wie beispielsweise Meditationskurse, Feldmagnetmatten oder auch spezielle Schlafmasken. Es konnte dennoch aber nie festgestellt werden, ob die Therapien wirklich jemandem geholfen haben. Also würde ich, was das angeht, eher kritisch gegenüberstehen. Ihr merkt, das Thema ist allumfassend und ich könnte Stunden darüber weiter erzählen, aber leider würde dieser Inhalt das Video sprengen. Falls euch dieses Video gefallen hat, bitte kommentiert das, drückt den Like-Button und abonniert mich, wenn ihr mehr News und Informationen in Sachen Schlafen haben möchtet. Würde mich persönlich wirklich sehr, sehr freuen. Mein Fazit aus der ganzen Sache ist: Wenn du ein unruhiger Schläfer bist und Durchschlafstörungen hast, dann wird ein neues Schlafsystem dir auf jeden Fall helfen. Ansonsten suche auf jeden Fall einen Arzt auf, denn der kann dir auf jeden Fall helfen, damit du diese Schlafapnoe in den Griff bekommst, beziehungsweise das Schnarchen, damit du und dein Partner am nächsten Morgen aufstehen können und sagen können: Ich habe gut geschlafen. Ich bin Robin Goodnight und ich hoffe, ich konnte euch helfen. Wünsche euch einen schönen Tag und was das Wichtigste ist, einen guten Schlaf.